Der Mogli hat gelernt, wie verschieden die anderen Lebewesen im Dschungel gsi sind, und hat sie auch geschätzt. Und vor allem hat er gewusst, wie man sich aus einer schwierigen Lage befreit. Und auch, dass man manchmal andere um Hilfe beten muss, wenn man sich selber nicht mehr helfen kann. Für das hat er einen geheimen Satz gelernt, wo alle Tiere im Dschungel kennen, wenn sie sagen wollen, dass sie im anderen freundlich gesinnt sind und nichts Böses im Schild führen. Weisst, Mogli, du und ich, wir haben das gleiche Blut. Das hat der Balu am Mogli immer und immer wieder gesagt. Und der Mogli hat sich den Satz ganz gut eingeprägt. Auch er hat seinen Lehrer Balu sehr, sehr gern gehabt. Aber einmal hat er einfach keine Lust zum Lehren gehabt. Genauso wenig wie seine Wolfsbrüder. Da ist er einfach weggelaufen und durch den Dschungel gestrielt und hat die anderen Tiere beobachtet. „So lehre ich doch auch etwas“, hat der Mogli für sich gedacht. Und wo er dann am nächsten Tag zurückgekommen ist, hat er eine saftige Strafe und doppelt so viel Ufzgi wie die anderen bekommen. Und der Panther Bagheera hat fest mit dem geschumpfen. Da ist der Mogli auch hässig geworden. Wenn ihr immer so streng mit mir sind, dann gründe ich bald mein eigenes Rudel. Dann klettern wir den ganzen Tag auf Bäume rauf und essen süße Früchte. Erzähl kein Blödsinn. Was Blödsinn? Es gibt gar kein Rudel, das auf den Bäumen rumklettert. Aber ich hab's doch gesehen. Ach, Mogli, du musst noch so viel lernen. Doch, Bagheera, ich glaube, ich weiß, von was der Mogli redet. Du bist bei den grauen Affen gsi, stimmt's? Ja. Mogli, das ist eine grosse Schande. Wieso? Die Affen sind doch nett. Sie haben mir erklärt, dass sie und ich Blutsverwandte sind. Ich soll ihr König werden und in einem Palast leben. Und bei ihnen muss ich halt nicht den ganzen Tag lang lernen und Ufzgi machen. Du dummes, kleines Menschenkind. Warum glaubst du, habe ich dir nie von den Affen erzählt? Weil's einfach nicht der Wert sind, dass man über sie redet. Sie haben keine Regeln. Sie bluffen, lästern und lügen. Was sie einem heute versprechen, haben sie morgen schon wieder vergessen. Sie reissen die Früchte von den Bäumen und spielen damit, dass man sie nachher nicht mehr essen kann. Sie quälen alle Tiere, die schwächer sind als sie. Und wenn man Hilfe braucht, dann lachen sie einem nur aus. Sie verachten alle anderen Tiere und darum will sie auch niemand als ihre Freunde haben. Die Affen behaupten, dass sie die Herren vom Dschungel sind, weil sie wie die Menschen auf zwei Beinen laufen. Aber wir anderen Tiere hören einfach nicht auf das Geschwätz. Die grauen Affen sind dumm, frech und böse. Du lügst. Die grauen Affen sind nett. Sie hat mir Nüsse geschenkt und mit mir Versteckis gespielt. So, jetzt langt's aber, kleiner Frosch. Du glaubst doch nicht im Ernst, dass das liederliche Affenvolk einen König braucht. Los gescheiter auf deinen Lehrer und merk dir alles, was er über die grauen Affen gesagt hat.